Ja, jetzt habe ich es wieder repariert. Mit meinem Superkleber. Im Dummer, dann ist es innen geschliffen und dann ist es außen geschliffen. Eben innen muss ich mal schauen, vielleicht muss ich noch ein bisschen nachjustieren. Aber so mehr oder weniger passt es. Ja, jetzt da rein. Nehmen wir Superkleber. Also der ist wirklich der Hammer. Er klebt zwar nicht alles, aber das meiste. Ja, da ist schon wieder die Ameisen. Die Ameisen kommen jeden Tag wieder aufs Neue. Und probieren auszufliegen. Jeden Tag in der Früh oder am späten Abend. Bauen sie da wieder Straße unter der ganzen Tier. Der Weg ist ja voll. Da sehe ich ja auch wieder Aktivitäten. Das kommt von da oben. Da sieht man so ein Spinnennetz, dass da ein bisschen was hängt. Da waren jetzt nichts mehr gesehen von der Ecke. Aber was ich heute gesehen habe, ist, dass die da wirklich da wie betoniert haben. Dass die da drunter einen Weg finden und dann durch die Rährl laufen. Durch das Rährl gehen die dann aufs Dach. Ich sehe sie da schon. Spazieren. Jetzt sind wir ein bisschen nur dahin. Und die gehen da rauf und das Dach. So ist es. Ja, eben Cola-Sirup hat mich ein bisschen aufgehalten. Ein Brot habe ich machen gemusst wieder. Ich habe mir noch was Feines gekocht. Deswegen eben die Zeit vergeht. Und da habe ich halt jetzt das noch gemacht, schnell. Ja, vom Cola-Sirup habe ich die Zitronen dann auch noch mit dem Brot rein. Dann gebacken. Ja, jetzt ist es dann 4. Dann kommt der Schatten. In das Rohr werde ich noch ein bisschen abschleifen. Und dann soll das ganz locker drauf gehen. Ja, den habe ich gestern noch ein bisschen bearbeitet. Und ich schätze mal, dass ich da den kleinen hernehme. Also den da. Dem Loch. Da wird einmal alles ausgespült. Ganzen Dreck. Ja, dass meine Walderdbeeren da so gut ausschauen, hätte man auch nicht gedacht. Also tut in die Sonne. Ist gut da oder nicht? Weil vorher ist ja im Schatten stehen gelassen. Der Nachbar hat gemeint, dass der Rosmarin da Wurzeln schlagt draußen. Aber ja, schauen wir mal. Ja, und da ist jetzt das Wasser da durch, unter die Steine durch und da drüben wieder rausgelaufen. Ja, jetzt werden wir mal schauen, ob ich da das Rohr rauskriege. Ja, jetzt habe ich da das Rohr jetzt wieder draufgekriegt. Also das Anschlussstückchen, das was ich geflickt habe, das drauf. Das passt einmal. Jetzt suche ich ein Rohr. Aber da ist natürlich, passt das jetzt nicht zusammen. Da glaube ich war ein Kanal, jetzt muss ich das da irgendwo trennen. Weil unten ist leider das Gleiche. Da ist ein Zwischenstückchen, da ist ganz. Bis unten. Da habe ich jetzt eine Grube gemacht, da wo davor eben der Wartungsschacht war. Und da tue ich die Steine rein, damit wenn da Wasser kommt. Weil ich es eben gesehen, wenn ich da jetzt abgespült habe, dann ist das Wasser da unten durch.
Da eine in der Grube ist hier sitzen geblieben, nicht weitergerunnen und da versickert. Jetzt müssen wir eigentlich tun. Mache ich da ein Loch, hau den Schutt rein noch vom Kamin, was ich da hinten habe. Und ja, immer noch Wasser kommt, dann bleibt es da stehen, versickert, wenn es wenig ist. Und so strömt es halt weiter. Eben, jetzt haben ja die Schräge habe ich ausgerechnet, aber ja, jetzt müssen wir schauen. Ja, cool war es, wenn ich das schon einmal reinkriegen tat. Das erste. Aber ich muss es halt jetzt da hinten trennen und vorne. Ja, wird noch eine Aufgabe. Ja, ich habe es wirklich geschafft, die Rohre da eigentlich relativ einfach zu trennen. Ich habe einfach den da. Den habe ich einfach mit dem Hammer eingejogen bis da und dann habe ich ihn rausgezogen. Dann ist das eigentlich ganz gleich gegangen. Also die ganze Runde drumherum. Dann habe ich ein bisschen noch so zugehämmert. Ja, dann war er draußen. So, jetzt habe ich da schon einmal ein bisschen weiter gemacht. Da habe ich an der Seite frei gemacht, damit ich da das Rohrschirmplatz habe. Und jetzt ist es schon drin. Ja, gemessen habe ich so mit dem Meter. Weil wir 1,5 cm Gefälle auf 1 Meter. Ja, eben, und jetzt werde ich dann schauen, ob ich noch ein bisschen Sand herkriege. Weil habe ich es mal so befestigt. Dann mit ein bisschen Abstand zur Mauer, weil ich brauche ein bisschen Abstand. Dann ist es so gemessen. Auf 6 Meter und auf 4 Meter. Und da vorne hoffe ich, passt. Aber schauen wir mal. Okay. Ja, nach dem ganzen Messen und Ding war mir dann echt nicht mehr ganz sicher. Und jetzt habe ich ein Seil gespannt. Jetzt habe ich die Waage gebracht und hinten noch 3 Meter einfach 6 cm abgezogen. Also 2 cm pro Meter. Ja, und jetzt mache ich alleweil voll. Hole den Kies vom Bach, noch nicht vom Kanal unten. Da tue ich all meinen Stein rein. Dann fülle ich links mit Erde auf, dann den Stein raus und dann rechts eben mit dem Kies. Ja, die Steigung ist recht happig, aber ja, geht schon langsam, langsam. Ja. Ja, schaut schon ganz gut aus bis jetzt.